tirannen, schlich Möros den Dolch im Gewande. Ihn schlugen die Häscher in Bande. Was wolltest du mit dem Dolche? Sprich, entgegnet im Finster der Wüterich. Die Stadt von Tyrannen befreien, das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, spricht jener, zu sterben bereit und bitte dich du mein Leben. Doch willst du Gnade mir geben? Ich flehe dich um 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. Ich lasse den Freund dir als Bürgen. Ihn magst du, entrinn ich, erwürgen. Der König mit arger List und spricht nach kurzem Bedenken. 3 Tage will ich dir schenken, doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, eh du zurück mir gegeben bist, muss der Stadtbeine erblassen, doch dir ist die Strafe erlassen. Und er kommt zum Freunde. Der König gebeut, dass ich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben. Doch will er mir gönnen 3 Tage Zeit, bis ich die Schwester dem Gatten gefreit. So bleibe du dem König zum Pfande, bis ich komme zu lösen die Bande. Und schweigend umarmt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyrannen. Der andere zieht von dannen. Das dritte Morgenrot erscheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint. Hält heim mit Sorgen der Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Da gießt unendlicher Regen herab, von den Bergen stürzen die Quellen herab und die Bäche die Ströme stellen. Und er kommt ans Ufer mit anderem Stab. Da reißet die Brücke der Strudel hinab und durch
schwingen die Wogen, des Gewölbes krachenden Bogen. Und trostlos irrt am Ufersrand, die Weide noch spät und blickt, und die Stimme die Rufende schickt. Da stößt kein Lachen von sich erstand, wer ihn täte an das gewünschte Land. Kein Schiff lenket die Fähre, und der wilde Strom führt zum Meere. Da singt ans Ufer und weit und flieht die Hände zum Zorn. Erhoben. O Hemme des Stromes toben, es eilen die Stunden, im Mittag steht die Sonne, und wenn sie niedergeht, und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir erbleichen. Sind erneut sich des Stromes oben und Welle auf Welle zerrinnet und Stunde an Stunde entrinnet. Da treibt ihn die Angst, da fasst sich Mut und wirft sich hinein in die brausende Flut und teilt mit gewaltigen Armen den Strom und ein Boot hat erwarmen und gewinnt das Ufer und fort und danket dem rettenden Gott. Da stürzet die raubende Robbe davon aus des Waldes nächtlichen Ort. Den Pfad ihm sperret und schnaubet Mord und hemmet des Wanderers Heile mit drohend geschwungener Keule. Was wollt ihr? Ruft vor Schrecken bleich. Ich habe nichts als mein Leben. Das muss ich dem Könige geben. Und entreißt die Keule dem Nächsten gleich. Um des Freundes Willen erbarmt euch. Und drei mit gewaltigen Streichen erlegt die anderen entweichen. Aus dem Strom mich gerettet als heiliger Land, und soll hier verschmachtend verderben, und der Freund mir der Liebende sterben. Der Bäume gigant.
wird die Straße ziehen, wie eilenden Laufes vorüberfliehen. Da hört die Worte sie sagen, jetzt wird ans Kreuz geschlagen. Und die Angst beflügelt den eilenden Fuß, ihn jagen der Sorge Qualen. Gebieter, zurück, du rettest den Freund nicht mehr, so rette das eigene Leben, den Tod erleidet ihr ihnen. Von Stunde zu Stunde gewartet ihr, mit offener Seele der Wiederkehr, ihm konnte den Mut Glauben, der Hohn des Tyrannen nicht rauben. Und ist es zu spät, und kann ich ihm nicht ein Retter willkommen erscheinen, so soll mich der Tod mit ihm vereinen. Es rühmt der Blut, der Tyrann sich nicht, dass der Freund dem Freude gebrochen die Pflicht. Der Opfer zweie und Glaube an Liebe und Treue. Gaffet und steht, und an dem Seile schon zieht man den Freund empor. Da zertrennt er gewaltig den dichten Tor. Mich hängt er, ruft er, erwürget. Da bin ich für den er gebürget. Zum König bringt man die Wundermär, der fühlt ein menschlich Rühren, lässt schnell vor den Thron sie führen. Das Herz mir bezwungen,
Gewährt mir